Tauschen wir jetzt nämlich richtig schön. Ja, funktioniert super. So, wie vorher einfach. So. Jetzt kommt's dann wieder. So. Natürlich haben wir keinen Bone bekommen. Ich bin voll. Ich bin voll mit Pfeil. So, das Fleisch ist eigentlich jetzt schon gebraten. Können wir uns mal die ganze Cobblestone da anfangen austeilen. Ah, Inventory Tweaks ist so eine geile Mod. Schiebt er immer gerade alles nach. Ich glaube, es geht auch, wenn wir so machen und jetzt R drücken. Ja, dann sortiert das schon alles. Ich weiß nicht, ob das, haben wir noch Stack? Nein, das ist unser letztes Stack Cobblestone, das wird wahrscheinlich nicht reichen. Aber YOLO. Das wird auf jeden Fall nicht reichen. Aber ich wollte eh eigentlich, also die Ränder da, wollte ich dann nochmal aus schönem Holz machen. Dem her haben wir dann wahrscheinlich immer noch nicht genug. Oder vielleicht knapp genug. Mal schauen, mal schauen. Weil das sieht dann einfach schöner aus mit dem Holz da. Dann haben wir von innen gesehen, wir dann auch noch ein bisschen Holz. Ja, und das könnte mal hell werden. Verpiss dich, ich will dich nicht mehr da haben. Die nicht mehr da haben. Ja. Okay, 22 langt natürlich nicht. Das wissen wir ja alle. Vielleicht könnten wir da noch mal ein bisschen Erde rein tun. Ja, toll. Ja, was haben wir dann gehabt? Dann haben wir eben Freistunde gehabt, dann Sport, Volleyball. Volleyball. Geil mit unseren Franzosenhösli rumgekumpelt. Kai hat's geil gefunden. Und ah, jetzt kommt wieder so ein Spaß. Ah, was ist denn? Das ist ein Bauer wieder. Gib mir das Fleisch. Okay, es langt anscheinend doch mit unserem Dings, ne? Wo machen wir die Tür an? Da, so jetzt vorne. Ja, das passt. Das passt, dann müssen wir da nochmal eins raus tun und haben wir nochmal. So. Dann bauen wir uns eine Tür. Eine Türe. Die setzen wir dann so an. Schön. Eine Tür. Und dann setzen wir oben dran noch schön. Seite eine schöne Fackel. So. Dann haben wir noch eine für drinnen, die hängen wir dann da an. Das langt. So. Wir vorschlagen, dann setzen wir uns das Bett, wenn wir es dann mal haben, da hinein. Aber jetzt brauchen wir natürlich noch Holz. Und ich hasse es immer, Decken zu machen. Ich hasse das über alles. Wir könnten es natürlich auch aus schöner Erde machen. Das neue Produkt von Schiebigen Möbel. Erde. Nein. Aber irgendetwas werden wir. Oh, Alter, sieht das geil aus in dem Texture Pack. Und eine Spinne. Und etwas zu futtern. Ah, das ist geil. Wieso kann ich mich noch angreifen? Es ist doch schon längst morgen. Stirb. Gut. Ich sieht mich doch gar nicht mehr. So, jetzt ist noch irgendwo Mobs, wo man kann abstauben. Ah, dort hinten. Komm. Ich will die. Stirb nicht. Ja, jetzt ist es mein Blut. Jetzt habe ich noch XP bekommen. Schon Level 7. Nice Sache. Ich bin ein Huhn. Ich muss nerven. Wenn ich ein Huhn bin und kassiert bin. Wow, was ich meine, was ist das? Das ist das dort hinten. Was ist wieder die Huren Hühner? Von denen gibt es da wirklich massenhaft. Oh, nochmal Spinnen. Oh, nice. Bones und Eier. So, jetzt gibt's das Fest, Mann. Und tschüss. Ah nein, doch, die kriegen falsch, oder? Oh, nochmal eine Spinne. Alter. Gib mir deine XP. Ja, haben die auch noch geplättet und jetzt holen wir uns die Bäume. So. Weil wenn wir die Bäume haben, dann machen wir uns unserem schönen Holz dann noch unser Häuschen fertig. Sehr idyllisch, wo ist das Skelett? Ah ja. Oh. Vergiss es, du Schmarotzer. Scheiße, da komme ich nie mehr an. Alter. Schau, das meine ich, das ist so. Lächerlich. Wenn ich jetzt wegen dem sterbe. Wegen dem scheiß Skelett. Wenn ich jetzt. Alter, ich muss mich einbauen. Ah. Ich will da raus. Idiot. So. Ah ja, ich bin halt der Minecraft-Skiller. Le Skiller. So, wie viel haben wir? 10. Wie viel brauchen wir? 3 auf jeder Seite und glaub's auf einer 4. Das wären dann 13. Das heisst, wir holen uns noch den Baum und dann ist Eile die Weile. Boah, das ist mir gerade alles aufgekommen. Oh ja, heute. Ah ja, genau, ich wollte noch weiter auf der Schule. Ja, dann haben wir nach Sport, Volleyball haben wir Mathematik gehabt. Mathematik ist ja sowieso das allergeilste Fach. Ich glaube, über Mathematik muss ich jetzt gar nicht groß reden. Dann eine Stunde Pause, dann Englisch wieder Halbklasse. Aber dort habe ich müssen schreiben über, einen Text habe ich geschrieben über, also wir können auswählen und ich habe einen geschrieben über aus Krieg Geld machen. Also Geld machen, wie soll ich das sagen? Ist es okay, dass man aus Krieg sich, dass sich eine Nation aus Krieg Geld machen oder was auch immer? Ja, ihr versteht es sicher. Zum Beispiel mit Waffen verkaufen an die Fighting States. Ist das gleiche Holz? Nö. Soll ich mich so verrechnet? Hä? Ah ja, wir haben ja zwei gebraucht. Ah, das ist jetzt öd. Naja, wir haben ja da noch Bäume. Okay. Ja, und dann habe ich halt ja so ein bisschen geschrieben, eine Seite lang ungefähr. Dann haben wir wieder 2 Stunden Geschichte gehabt. Und 2 Stunden Geschichte eben, über das, was ich euch schon erzählt habe. Über, ja, auswandernde Schweizer aus dem 19. Jahrhundert. Vor allem in den USA, aber auch nach Südamerika. Zu diesen Huren Meerschweinchen fressen nicht aber, weißt du? No. You know exactly what I mean. Lass dich Steine nicht suchen. Stirb. Tun wir die Hälfte gerade da rein. Ah ja, Spinnenaugen braten. Geht leider nicht. Aber das hier geht. Oh, wir haben ja Kiste. Eine Kiste, Alter. Eine Kiste. Ich stelle mir da hin. Oder besser nicht. Ich stelle mir besser da hin. Ja. Auf jeden Fall kann ich gerade darüber reden, dass er keine Schule ist. Ja, er ist schwul. Er hat es gern, wenn man ihn nicht noch nimmt. Oh, ich bin so mega. Oh, ich will vielleicht mal meinen Skin sehen. Okay, das ist das Falsche. F5. Das haben wir wahrscheinlich schon gesehen. Das ist ein Swile Cyborg Cactus, den habe ich mir selber gemacht. Ich könnte auch mal neu wieder rein tun. Also keine Ahnung, was ich sollte machen. Also ich könnte machen eigentlich wäre, ich müsste ich eigentlich mein Dach machen, aber ja, das mit mir, mit Dach und mir ist irgendwie. Packen einfach mal alles da rein, wo man irgendwie gerade nicht so brauchen. Drücken einmal schön da sortieren und fertig, lustig. Die Axt könnte man eigentlich mitnehmen und sortieren. Ja. Okay. Ich liebe den Matmos. Oh, haben wir Fackeln? Nein. Oh. Da machen wir jetzt noch ein paar Fackeln. So viel sollte eigentlich genügen für den Anfang. Das Zeug wieder rein und wieder sortieren. Über was ich auch will reden ist. Es ist mir gerade entfallen. Leider. Oh Mann, jetzt habe ich so ein Drecksei aufgenommen. Ich könnte mal ein bisschen da die Gegend gehen, durchfliegen durch die Gegend, aber irgendwie das Cheating. Cheating, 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 Kidding. Ich hätte gerne mal. Ah, die Umgebung da ist jetzt doch nicht so geil. Ich könnte da mal ein Boot, einen Hafen anlegen. Hm? Ein Hafen, was sagt ihr dazu? Nein. Ich bin zu faul dafür. Skelett. Skelett, ich hab's gehört. Bist du? Hallo? Ja, komm da hin. Du bist gerade weggeschnitten. Ja, komm wieder da hin, komm. Und tschüss. Hallo. Oh, das ist ein Fehler gewesen. So, geben wir das Zeug da. Jetzt haben wir irgendwelche Rohstoffmaterialien, was auch immer. Auf dem Boden vielleicht. Gut. Und da hat es wieder ein Ei, das nehmen wir doch einmal, weil ich Eier so geil finde und sie mir am liebsten auf den Kopf wirf. Zum Glück ist da nicht. Oh Mann, ich habe jetzt endlich. Ich hasse es, wenn ich in Minecraft nicht alles anhöre, was ich gerade will. Aber leider ist es ja eigentlich nie so. Behinderterweise. Ich hätte am liebsten gerade alles vom Anfang an. Yeah, wir haben Zeit. Was soll ich mehr wollen machen? Genau, das soll ich mehr wollen machen. So, packen wir uns das mal da rein. Und dann machen wir so eins. Und dann bestimmt nochmal eins. Und dann packen wir das Zeug wieder weg und dann packen wir das da an und dann gehen wir mal auf Seefahrt. Ich müsste mal eigentlich da mir die Koordinaten mal aufschreiben. Was haben wir denn da für Koordinaten? Also, F3. Ich muss mal kurz den. Ach komm. Schreib's mir jetzt einfach nicht auf. Hä? Da so. Und dann F3 wieder weg. F3, Alter. Fahr. Hallo, neu. So, jetzt fahr. So, wir fahren einfach nochmal geradeaus, da kann ja nichts passieren. Okay, das wird jetzt wohl gewesen sein. Wenn man schon so etwas sagt, dann ist eh schon fertig lustig. Man, da vorne wird eh nichts sein, ich bin mir sicher. Aber ich meine, wir können uns nicht verlieren. Tschüss, tschüss, Haus, tschüss, Haus. Wir werden uns zum ersten Mal sehen. Oh, es sieht nach einer Insel aus da vorne. Nein. Vielleicht finden wir ja den Ernst da unten. Oder eine schöne Schlucht. Im Wasser gibt es oft blasse Sachen. Hui. Hui. Ich bin Seefahrer. Ich glaube, ich bin schon vom Kurs abgekommen. Okay, es hat nichts mit der. Wir gehen wieder. Wir gehen wieder. Wir gehen wieder zurück. Oh. Okay, es hat doch etwas. Aber ich weiß nicht mehr, wo ich herkomme. Ich glaube, von dort hinten könnte es sein. Hoffentlich, weil sonst sind wir verloren. Aber immerhin, da hat es mal. Ne? Da hat's Bambus. Das heißt, es kann nicht so schlecht sein. Okay, ich glaube, wir sind wirklich von irgendwo dort hinten dann gekommen. Laufen wir einfach am Rand entlang, dann werden wir es schon irgendwie wieder finden. Ja, was geht denn ab hier, ne? Eine Kuh. Ich glaube, wir sind wirklich nicht gerade da gewesen. Naja, ihr kennt mein. Hör auf, der Kuh. Ich kann dich leider nicht töten, weil ich ein Schweizer bin. Nationaltier. Shit, wir sind voll fehl am Platz da. Ich töte dich doch nicht, das denke dir. Ui. Ich müsste eigentlich zurück in mein Häusli, weil dort bin ich sicher. Aber ich finde mein Häusli nicht, hat's da echt Kohle drin? Oder sogar Eisen, ja, Kohle hat's. Aber meine Spitzhacke ist gerade kaputt und ich behalte sie lieber nochmal auf, weil wenn ich sie dann brauche, wird das irgendwie scheiße, wenn's dann nicht mehr funktioniert. Funktioniert, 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 funktioniert. Und ich sehe unser Häusli und ich sehe auch Sand. Von dem jetzt gerade mal ein bisschen mitnehmen, weil Sand ist immer gut. Oh, wir verunstalten doch die ganze Landschaft, aber ihr wisst ja, mein Motto ist, genau, YOLO. Matmos ist geil, ey. Matmos ist hammergeil. Und ich schnurre schon die ganze Zeit nichts mehr. Zombie. You will die, motherfucker. Ich mache jetzt einen Roundhouse Kick. So, schau jetzt, komm, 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 komm. Wir machen einen Roundhouse Kick von da oben. Oh mein Gott, das funktioniert. Oh mein Gott, und dort hinten hat es ein Skelett gehabt, wo ich auch haben wollte. Aber zuerst fresse ich mal etwas im Busch. Ich bin der Timo. Ich bin im Busch. Dann greife ich aus dem Busch an. Und ich bin so schnell wie ein Wiesel. Ja, triff mich. Du triffst mich nicht. Ich verbrauche meine... Oh, zwei! Ich muss sie zum Baum locken. Baum ist ja gut. Halte mich jetzt... Scheiße, der hat mich. Der andere auch, oder? Shit, Mann. Und dann gar nicht geschafft. So, dann sieht es wenigstens in Ordnung aus. Naja, wenn wir da noch ein bisschen wieder die Erde ran tut. Und weg jetzt, Schmarotzer. Oh, der verzauberte Boden. Ich bin geliefert. Ich bin geliefert, ich muss in mein Haus, ich muss in mein Haus. Ah, jetzt kommt sicher Spinne rein. Shit. Ich höre sie schon, ich höre sie schon. Kommt rein. Kommt rein. Hast du mit dem Bogen? Ja. So, jetzt haben wir verloren, weil ich habe Pfeile und ich habe einen Bogen und ich bin ein Pro. Das nenne ich Genie, Alter. Das nenne ich Genie. Genau berechnet, wie lange das es noch halten wird. Genau berechnet. So, machen wir uns gerade drei Schwerter, zwei Schwerter. Okay. Ich bin so ein Genie, hä? So, Timo. Ich bin je suis le Timo. Und da ist eben hinter die Spinne, die mich will, aber mich nicht kriegt. Und mir XP geht. Ich bin schon sehr ein riskanter Spieler. Aber immerhin mit zweimal. Ich bin der Timo. Oh, tschüss. Bist wieder down da. Gib mir deine Pfeile. Oh, wir haben nur noch einen Pfeil jetzt. Aber wir sind voll mit Pfeil, weißt du? Warum kann man die jetzt sich nicht einfach aus dem Arsch rausziehen und dann mit denen weiter schiessen? Nein, ich muss jetzt gerade wieder rein. Und würde ich sagen, beenden wir die etwa 400 Folgen jetzt mal, die wir mal aufgenommen haben. Peace out, Leute, und lasst eine Bewertung da, subscribe and like for more and comment and dies, das und Swiss Battalion Kanal besuchen und favorisieren und teilen und Facebook, Twitter, Instagram, alles. Na, YOLO, Dreieck, Hipster, Illuminati, 6, 3, 7, 12, Peace out.